Lass jetzt einfach mal starten, kein Bock mehr jetzt, mach los So, warte, warte, ich nehm mein Exelmo mit Ja, du Scheißbahn Ja, lass an du sowieso LOL Willst du mich ficken? Geh mal, beeil dich jetzt Junge! Bist du behindert? Er läuft einfach in die falsche Richtung Oh ja, gib ihm, gib ihm, Niko, gib ihm Digga, der krüppelt so ein bisschen rum, ich kann den nicht schalltreffen Der muss den Kopf treffen, Digga Machst du halt einmal keinen Headshot Fick ihn mal Stopp, so rumlaufen Jetzt töt ihn doch Hey, halt doch den Maul, komm ihn her Nimm ihn doch her Nimm den angehittet, ne? Loll, habt ihr das gesehen? Es war einfach ein Colette Und dann der König Ich hab's, ich hab's Nein! Warte, wolltest du rausrennen? Ich wollte nicht rausrennen, Digga, ich stand vor dem Tor So, ich hab schon gedacht, der ist komplett hops Das ist so ein Shit, Alter, willst du mich ficken? Was stehst du noch in dem Tor drin? Ich stand nicht in dem Tor, ich stand vor dem Tor, Digga Er hat's Ja, nice, es reicht Drunter Geh du, bleib du da, ich geh Sieh'n richtig hässlich aus, die Viecher Kann ich die letzten töten? Das ist... Nicht mein Name Mein Name Oh, ja Oh, warte mal, das sieht richtig geil aus, wenn alles hier geht Hey, Slender, Slender Ja, Slender geht down Ich hab grad nen Screenshot gemacht, weil das so geil aussah Ach, du bist so ein Faggot Ja, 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 ja Ja, wie er geiert Richtig schlimm, der Typ, ja Alter, zu viert ist das ja voll scheiße hier unten Ne, meins, meins Hey Oh, nein, ne Nuke Ich bin gerade einsam hin, oder? Ich bin... Hey lächerlich, man Junge, willst du mich ficken? Viele zombies Auf einmal 10 Stücker da vorne hin Na dann weh... Er hat sich gerade, er hat sich gerade Giacke gekauft Er hat mir gerade Giacke gekauft, hast recht Ich hab's gehabt Ich hab's Aber das ist gut, dass wir alle Bögen schon mal haben Was das, Alter? LK, die Rakete So Ab Hey, lol, hier ist der Guido, fällt mir gerade auf Guck mal, meine Freunde ist eine gasmaske weil das sind ja die deutschen die falle an machen ich will auch die hexie du ließ das alles weiß ich bin jetzt ein fettie kommt warte gibt es nicht hier dieses dings fettie kommt wenn von vorne kommt dann kill ich ihn mit diesen dings mit diesem panzer ding schniko sein da ist der guido ja ich habe ihn die fertig die fotos fertig immer dass mich der macht ja ja ich auch ich habe kein werk bekommen ich schon es ist gar nicht bekommen als ich auch habe ich schon dieses schritt nein ich komme ich habe kein bock mehr alter interwochen oder eine stopp halt da gibt es doch du kannst du ja ich habe noch drei zombies ja und ein kleiner hat immer du lässt die alle am leben oder wir ficken deine eltern so jetzt brauche ich noch 500 für einen kaugummi und dass wir den letzten töten ich ein paar zombies die hütte und dann ja willst du mich auch nicht verstehst du oh da geh du alter feg doch die hände komm schnell her wow ich bekomme lagerkoller nice digga jung komm schnell her jetzt platziert ich habe aktiviert digga eine hat mich jetzt haben auch sorry jetzt ficken wir die alte fotze oh die alte fotze ist immer gespawnt bitte mich hol die mal vor bißt mir zum ich Other naja was ich will gucken die hin in die richtung in die richtung Was? Einer ist down! Max Ermo! Jungs, die kommen! Fettzecke kommen! Guidos! Ich bin down! Was? Halt der Maul! Halt der Maul! Lauf! Lauf! Da ist ein Guido hinter uns! Und einer von vorne sogar noch! Er ist down! Wow! Wow! Er ist in mir gespawned! WTF? Willst du mich faken, Alter? Er rennt hinter mir! Ja, will er! Aber ganz doll! Ey, der ist so schnell, Jungs! Max Ermo! Ja, verpiss dich mal, Alter! Du hältst dich ja hoher in so... Er geht nicht down, Alter! Er will nicht down gehen! Er ist down! Oh, er ist in mir gespawned! Er ist in mir gespawned! Der rennt, der rennt, der rennt! Können wir dich faken? Pass auf! Ja, der ist down! Wo ist der nächste? Wo ist der nächste? Ich hab einen gehört! Noch einer! Max Ermo, sollen wir rein? Ja! Okay, ich muss decken wieder, Jungs! Hunde spawnen, Hunde spawnen! Okay, jetzt, Dima! Oder? Nein! Nein! Jetzt! Jetzt! Mach jemand! Ich hab schon, ich hab schon, ich hab schon! Jungs wickst hier in den Bauch, Alter! Hunde! Ist weg, ist weg! Hunde! Nee, noch einmal und dann kommt Guido! Oh, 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 oh! Ey, ich mach, ich mach! Leine, Ragnarok sind fertig! Mach, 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 mach! Ja! Ja! What? Nein! Ich dachte, wir haben's! Okay, jetzt kommen Guido, pass auf, Mann! Wer steht neben mir? Oh mein Gott! Mama, er verfolgt mich! Mama, Hilfe! Den juckt das nicht, ich schieße den die ganze Zeit ab! Juckt den nicht! Ja, der ist gleich da! Oh, noch einer! Bei Dima sind zwei! Nein, drei sind bei Dima! Die wollen meinen Arsch! Die wollen meinen Arsch, Alter! Die wollen meinen Arsch, Alter! Ey, noch einer ist gespawnt! Gaia, meck's ammo! Gaia, scheiß drauf! Gaia einfach! Der macht als nächstes Niko, oder? Nee, Dima! Oh, hinterher ist noch einer gespawnt! Ich renne nicht mehr! Nach Dima bin ich wieder! So, Jungs, da rennt die, bin er da! Game of the... Okay, down! Okay, der ist wieder down! Ey, meine Kontrollermaträgen sind wieder leer, Jungs! Der spawnen wieder neuer! Oh, fuck! Ich muss gleich Ladekabel anschließen, dann bin ich kurz... Ah, okay! Kann mir da einer Deckung geben! Ja, wie soll mir die hier Deckung geben? Spaß! Ja, wenn die Hexe kommen, meine ich! Irgendwann kannst du mich beschützen, glaubst du das schaffst! Das ist kurz... Komm, Max Emo! Geh weiter, Max Emo! Kann einer mir Deckung geben hinter der Säule! Mach, mach, mach! Mach, mach! Ich probier's! Ach, meine Fresse! Mach schnell! Machst du's! Ja, ich beeil mich! Digga, immer noch nicht! Digga, lass dir Zeit! Komm, lass dir Zeit! Ja, das ist... Oh, die Hexe! Digga, lass dir Zeit! Hast du's? Sag doch was zum Rennen! Nima, du bist jetzt dran! Ja, guck mal mit! Guck mal mit, Jungs! Ja, ich hab's, ich hab's! Wow! Oh, Mann! Oh, da ist die Fresse! Guido! Ich hab's gehört! Guido's gewonnen, Guido's gewonnen, Guido's gewonnen! Ey, Dima, Mitte, Dima, Dima, Dima! Ich hab's! Ich hab's! Schende hat's! Schende hat's! Ich hab's schon, scheiße doch! Jetzt sind zwei Ragnaroks drin! Ist mir egal! Nein, ich hab meine nicht! Fick die! Du schießt drauf! Ja, verschießt sie! Fetty ist down! Nee, ist sie nicht! Oh, fuck! Ich hab Fetty down gemacht, deswegen! Ich hab den Fetty down gemacht! Kannst du MXM aktivieren? Das ist deine Ammo mehr! Nein, brauchen wir noch nicht! Nicht so viel Finder ist! Besser jetzt als die! Verhalten wir noch! Ich hab noch Fetty! Ich hab noch Fetty! Ich hab keine Ragnaroks! Wollte ich nur sagen! Ich hab Ragnaroks! Ich hab Ragnaroks! Alles gut! So, ich geh down! Doch nicht! Alter, Alter! Du Scheißhund, Alter! Deine verfickten Eltern! Guido, Guido! Wie wär's, wenn wir jetzt MX Ammo brauchen? Oh, Lackschuh? Nein, ich bin tot! Jungs! Oh Gott! Oh Gott! Was? Ich bin auch down! Aktivier einfach! Aktivier einfach! Aktivier einfach! Aktivier einfach! Das sei jetzt als nie! Was für Aktivier einfach, Digger! Was? Loll, ich down! Servation! Ich kann den nicht! Ja! Nice! Ich war down! Ich hole ihn! Ich hole ihn! Ich hole ihn! Ich hab Dinger eingestellt. Jungs, ich hab reingestellt. Oh gut! Nein, sag doch! Oh, Alter, wie viel sie uns doch ficken, Alter. Die Schädeldinger gehen doch auf die Eier. Wie los? Jungs, oh mein Gott, wir haben fast getrapped. Das ist ein G-Do gespawnt. Jetzt, jetzt, jetzt! Ich war down, wie oft denn noch? Fick sie! Hä? Sie kriegt keinen Schaden mehr. Ja, sie ist down, oder? Doch, sie ist down. Oh mein Gott! Fick dich, du Fotze, Alter! Hey, no way! Fick dich, Alter! Oh, ja, du alte Fotze! Oh, fuck! Komm! Alter, fick sie! Hey, ich bin down! What the fuck? Der G-Do ist ja... What the fuck? Du warst einfach jetzt... Das war aus der Export. Du sitzt da... Hol die Kugel, wir sind noch nicht fertig. Hol die Kugel, lass ein Tom, wir leben, Jungs! Ich hab die Kugel, ich hab die Kugel. Wir gehen jetzt die Raketen abfeuern. Geh die Scheiße, Raketen abfeuern. Los, aktivier! Jetzt warte, nein! Seid ihr alle da? Ja, ja. Servation? Warte, jetzt, ja. Erst reingelegt? Ja. Okay. Es sollte nix mehr spawnen. Guck mal. Wir sollten jetzt Ruhe haben. Ja. Alter, die Slack! Guck mal, ist da hinten jetzt... Ah, ja, erste Rakete! Niko, guck doch auf die Raketen! Der Slack voll! Oh, was für Rakete, Digga? LOL! Ratsch mal, wo die alle hinfliegen! Auf den Mond! Booyah! Und was passiert mit dem Mond, wenn da so viele Raketen hinfliegen? Kabooyah! Nichts! Ja, die fliegen vorbei. Die wirklich vorbei. Von mir sind die alle vorbeigeflogen! Ja, Alter, schießt hinterher! Egal, Eis! Warte! Boom! Kabooyah! Ey, Jungs! Cool, Guys! Don't look at Explosions! Wir müssen das umdrehen! Nein, was? Lass Banzi holen, Jungs! Let's do this shit, Jungs! Ich werfe ne Granate hin! Stell dir vor, ich sterbe! Runde 21 Easter Egg! Nein, Granaten! Ich sterbe wirklich! Ha! Oder? Ich weiss nicht, ob ich down bin! Pst, jetzt pst! So sollte das eigentlich nicht passieren! Wir sollten doch das Paket sichern! Schnell rein und wieder raus! Ich hätte dir nie vertrauen dürfen Richtung! Vertraut mir alle! Dieses Artefakt hat die Macht, die Seele des Objekts zu bewahren! Deine Seine! Es ist der einzige Weg! Moment! Wenn ihn jemand ausschaltet, um das Universum zu retten, dann sollte ich das gut! Okay! Ich frage sie auf jeden Fall! Komm! Ich frage sie auf jeden Fall! Ich frage sie auf jeden Fall! Ich frage sie auf jeden Fall! So sollte ich noch nicht zu nein! Ich frage sie auf jeden Fall! Jaaaah boi! Ey, er hat keine Waffe in der Hand! Ja Jungs! Ey Jungs! We did it! We did it! We did it! Jaaaah boiii! Jetzt seid ihr dran! Warum sagt niemand was? Ich will nicht raus, Mann! Wichser? Was war das? War ich gleich da umgehe. Ich bieg's eh! Kann mir eine helfen? Nein, ich habe gar keine Perks mehr! Ey! Ich habe keine Lust mehr, das ist das zweite Mal! Das zweite Mal! Letztes Mal, seit kurz danach bin ich da umgegangen, hatte keine Perks mehr! Jetzt kommt der gleiche Dreck, weil ich keine Muni habe! Komm, fickt euch ihr Wichser! Ne! Ist das lächerlich, Junge! Ey Servation! Warte, ich habe Phoenix auf der Asche! Warte! Nein! Was? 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 Die ist da! Hast du deine Ragnaros geladen? Ne! Richtig wenig! Ich kenne einfach Zombies! Oh fuck! Ja! Jetzt! Machs rein! Ich kann nicht! Ich habe nicht aufgeladen! Versteck dich hinter den Felsen! Versteck dich! Versteck dich! Hier! Ja! Spotdown! Scheiße! Nicht weg! Die ganze wird uns so ficken. Oh, woh, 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 woh! Gilos, Gilos! Ich hab gleich keine Munition mehr. Ich auch nicht. Keine Munition mehr. Oh! What the fuck is going on? Sie ist voll! Jetzt, meine Dings sind ready! Meine Stäbli! Ich bin down! Nein! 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 Nein, ich versuche euch wieder zu beleben. Willst du mich ficken? Nein. Diva, du bist der Letzte. Nein, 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 lauf, lauf, lauf. Was? Raus. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ihr müsst Neko heilen, ihr müsst Neko heilen, schnell. Ich kann nicht, ich bin gekorn. Nein! Oh nein. Oh nein, ey. Ja, zu spät, versteckt euch. Reicht es noch? Ich bin down. Wir haben verloren. Oh mein Gott. Ich hatte auch keinen Bogen mehr, ne? Digga, wie schwer ist das? Das Leben ist Brian. Oh mein Gott, die haben mich gepowned. Hey, Junge, die Hunde sind doch so scheiße, Mann. Ja. Bei dir oder hast du die mal? Ja, ja, pass auf, pass auf, pass auf. Lauf. Lauf, sei welchen Scheiß auf. LOL. Ich bin gleich down, die Hunde ficken mich. Ich hab extra süchtig, Jungs. Gott, das ist der Chef. Oh mein Gott, ein Hund hat mich gefehlt. Ey, die Dinger spawnen, wenn ihr Zeit habt. Alde, Alde, ach, das ist Vieches bei mir. Ja, Mann. Ach, weg dich doch, Alter. Ey, Jungs, nein, oder? Ich hab mich. Oh, ey, ich bin tot, Jungs. Ich hab mich zu Neko. Beilei. Wartet mal, wer hier ist. Alter. Er rennt einfach gegen die Wand. Oh ja, die hab ich ja auch, die hab ich ja auch noch. Das sieht. Fuck. Ist Fatty down? Oh, der Philipp rennt. Mich hat nicht mal was geht, der hat mich auch mal nur kurz angezündelt. Warum spawnt ein Napheim-Zombie-Digger? Digga, Digga, Digga. Oh no, oh no. Servation's down. Nein, Servation bitte nicht. Oh. Den letzten Hit, der war so risky. Oh, pisst euch doch, Mann. Wie gesund. Wie soll ich denn Geld machen? Messerl. Sie sind schon Fick-Nunden, ne? Pissst euch. Ist der beste Freund von mir hier. Oh. Ich will nicht sterben. Geh weg. Ah, Jungs, ich bin so gefickt. Junge, ich hab 410 Geld. Scheißendreck. Erzündet dich gleich an. 410 Geld. Ja, Mann. Oh, nein. Sein Schild. Das ist doch. Profi, Philipp. Philipp, do it. Alter, Philipp. Du Bug-User. Sleite. Oh, Mann. Was soll ich da tun? Ich hab keinen Bock mehr, Digga. Beim Neustart. Digga, ich will Netflix und chillen. Selda, du lagst bei mir voll. Ich lagst bei mir übertrieben. Ja, der lagst allgemein. Ich bin jetzt tot. Loll. Digga, krass. Tom, Gerd. Tom, Gerd. Leider. Vorbei. Tschüss, du liebe Welt. Digga, die Runde fängt doch schon krass an, Alter. Ich hab so... Ja, mit dem Kido. 5000 Zombies. Keiner hat Muni. Null Cash. Wer hat die Bogen? Null Muni. Keine Waffen. Kein Jug. Bambus-Leitung. Oh nein. Oh mein Gott. Oh fuck, das war's. Oh nein. Erzündet. Oh nein. Geh Falle, geh Falle. Digga, geh Dings. Ja. Wenn du da jetzt hinkommst. Digga. Hier rumleck, Alter. Oh mein Gott. Aktivier die Falle. Aktivier doch die Falle, du Psycho. Hinter dir. Wo ist denn der? Er ist voll rollig. Oh nein. Er ist down. Ja, der ist down. Ja, der ist down. Bitte, er droppt ne Nukes. Ja, ne Nukes, dann rein. Ja. Oh. Holy shit. Alter. Ja, der ist. Oh, das ist, du crazy mother...